Perlende Tränen strahlen Hast du je in der Sonne gesessen und geweint? Denn mitten in deinem Schmerz beginnt die Welt zu funkeln. Alles glitzert Diamantenfarben im Glanz der Strahlen. Du kannst nicht mehr traurig sein, sondern beginnst, dich über diesen Anblick zu freuen. Dahin ist das Leides altes Kleid ein Hauch nur noch und fortgeflogen mit dem Wind. Übrig bleibt weite und flimmernd spiegelnde Schönheit. Untertitelung des ZDF für funk, 2017